Folgende 24 digitale Funktionen sind abrufbar. F0 Licht F1 Fahrgeräusche F2 Dampfpfeife kurz F3 Dampfpfeife lang F4 Glocke F5 Wasserpumpe F6 Rangiergang 1 Rangierbeleuchtung 1 F7 Injektor F8 Kohle schaufeln F9 Führerstandstür auf F10 Führerstandsfenster auf F11 Zylinderdampf ablassen F12 Luftpumpe F13 Notbremse F12 Luftpumpe Nach Betätigung der Notbremse muss die Bremse wieder gelöst werden und der Fahrregler zurück auf Null gedreht werden F14 Kuppeln F15 Sicherheitsventil F16 Zugbremse anlegen F18 Sanden und lösen F17 Ausschlacken F18 Sanden F19 Schienenstöße F17 F18 Sanden und lösen Kurvenquietschen an und aus. Walther F-21 Bremsgeräusch deaktivieren F22 Zugbeleuchtung Lock schiebt Wie im Original bei Schubbetrieb kein Spitzensignal und auch kein Schlusslicht Alternative kann auch statt F22 F0 im Schubbetrieb genutzt werden F23 Rangiergang 2 Rangierbeleuchtung 2 Rangiergang 2 F24 Soundfader Rangiergang 2 Rangiergang 2 Rangiergang 2